habe gerade den Kamin gekehrt und das hat anscheinend ganz gut funktioniert. Also da ist jetzt alles voller Asche. Naja, aber es hat funktioniert. Und hergenommen habe ich da die Dinger. Die zwei. Also der da für den kleinen und der da für den großen. Ja, und ich müsste ein bisschen messen und das ist eben für die kleinen Röhren. Der da. Also da habe ich einen 350er, 250er und dann 100er. Und ja, 5-mal durch. 5-mal das Ding einfallen gelassen und dann wieder aufgezogen und keine Ahnung, ich hoffe es funktioniert. Darunter ist dann noch eine Kugel. Das Gewicht. Da ist es mal. Ja. Ja, hätte mir nicht gedacht, dass da so viel ankommt. Da, vor allem da außen. Da ist alles gut schwarz. Da. Ja, hat besser funktioniert wie gemacht.